Der Ausgängerhalber, bevor du eingehst, stell dich sicher, denn ungewiss ist, wo Widersacher im Hause halten. Heil den Geber, der Gast ist gekommen. Wo soll er sitzen? Atemlos ist, der unterwegs sein Geschäft besorgen soll. Wer mir wünscht, der vom Wege kommt mit eiskalten Knie, mit Kost und Kleidern erquicke den Wanderer, der über Felsen fuhr, Wasserbedarf, der Bewirtung sucht, ein Handtuch und holle Nötigung. Mit guter Begegnung erlangt man vom Gastwirt, Sorg und Wiedervergeltung. Witt bedarf man auf weiter Reise, daheim hat man Nachsicht. Zum Augen gespött wird der Unwissende, der bei Dinge hinsitzt. Doch steifelt sich niemand auf seinen Verstand, acht hat er immer. Wer klug und wortkart zum Wirte kommt, schadet sich selten. Den festeren Freund als kluge Vorsicht mag der Mann nicht haben. Vorsichtiger Mann, der zum Male kommt, schweigt lauschend stehen. Mit Ohren forscht er, mit Augen späht er und forscht zuvor verständlich. Selig ist, wer sich erwirbt, nur von guten Leuten. Unser Eigentum ist doch ungewiss in des anderen Brust. Selig ist, wer selbst sich mag im Leben nötig raten. Denn dieser Rat wird oft dem Mann aus des anderen Brust. Nichts richtige Würde bringt man auf Reisen als wichtige Feindheit. So kommt das Gold in der Trinne nicht. In der Not ist nichts besonnen. Nichts übleren Begleiter gibt es auf Reisen als Betrumpenheit Wissen. Und nicht so gut, als mancher glaubt, ist mit den ersten Söhnen. Denn umso minder, wie mehr man trinkt, hat man seiner Sinne Macht. Der Vergessenheit Reier überrauscht Gelage und stieg die Befinung. Des Vogels Gefieder befieh'n auch nicht, in Haus und Gehege des Mietes Hüterin. Trumpen wart ich und übertrumpen, wie des roten Haares Felsen. Trunk macht tausend, wenn man unbetrumpft sich den Sinn bewahrt. Freiksam und vorsichtig sei des Fürstensohn und kühn im Kampf. Heiter und wohlgemut erreise dich jeder bis zum Todestag. Der unwerte Mann meint ewig zu leben, wenn er vor Gefichten flieht. Das Alter gönnt ihm doch endlich nicht Frieden, obwohl der Stär ihn spart. Der Teufel glopft, wenn er zum Gastmahl kommt. Nur will, sitzt er und mault. Hat er sein Teil getrunken hernach, so sieht man, welchen Wint er ist. Der weiß allein, wer weit gereist ist und vieles hat erfahren, welches Wittes jeglich erwartet, wofern ihn selbst versinnigt fehlt. Lange zum Becher nur, doch leh ihn mit Mahn. Sprich gut oder schweig. Niemand wird es ein Lester nennen, wenn du früh zur Ruhe fährst. Der gierige Schlemmer vergisst, wie er der Tisch sucht, schlingt sich während Handheit an. Oft wird's Verspottung, wenn er zu Weichen kommt, zürichst dem Mann sein Mahn. Selbst Erden wissen, wann zur Heimkehr Zeit ist und gehen von Gase wie nicht. Der unkluge Kind verleinigt, seines Magens Mahn. Er ahnt wenige Übelgedingte und lacht über alles und weiß doch selbst nicht, was er wissen sollte, dass er nicht fehlerfrei ist. Unweiser Mann durchwacht die Nächte und sorgt um alle Sachen. Mag nur ist er, wenn der Morgen kommt, der Jammer wahrt, wie er war. Ein unkluger Mann meint sich alle holt, die ihm lieblich anlachen. Er verriebt es sich nicht, wenn die Schlimmes von ihm reden, so er zu Klügeren kommt. Ein unkluger Mann meint sich alle holt, die ihm kein Widerwort geben. Kommt er vor Gericht, so erkennt er bald, dass er wenig Anwälte hat. Ein unkluger Mann meint alles zu können, wenn er sich einmal zu wahren wusste. Doch wenig weiß er, was er antworten soll, wenn er mit Schweren versucht wird. Ein unkluger Mann, der zu anderen kommt, schweigt am besten still. Niemand bemerkt, dass er nichts versteht, solange er zu sprechen schuld. Nur freilich weiß, wer wenig weiß, auch das nicht, wann er schweigen soll. Weide sind sich schon, wer zu fragen weiß, und zu sagen versteht. Doch Unwissenheit mag kein Mensch verbergen, der mit Leuten leben muss. Der schweigt zu viel, der nimmer schweigt, ist eine Heide der Więkschirrung, die Seine hygiene vernetter. Er hat mir alle wingsickets, Vielen Dank.